Dein Vater eigentlich Maurer oder wieso hast du so viel Spachtelmasse im Gesicht? Ja, ja, Gesessener. Jawohl! Wow! Also schon der Gesichtsausdruck von der Bibi hat er schon gereicht. Nein, nein. Kann einmal wer die Katze unterbringen? Wo geht er aufs Tor? Was ist jetzt? Ja, der hat. Schaut euch das mal an, dann seid's gescheiter. Von TÜV geprüft. Hashtag Zahnbelag. Knackfrisch. Skrrr. Skrrr. Skibidi Papa. Die Wucht. Was? Nix. Ja, das weiß nicht, was das heißt. Fremdsprache ist jetzt ein Rest eins. Ja. Ich kann kein Chinesisch. Wenn er mal wieder auf Englisch arbeitet. Er kann kein Chinesisch. Wir machen jetzt das da wieder. Also, das schaut alles irgendwie blöd aus. Vielleicht liegt's doch an meinem Gesicht. Das ist die höchste Stufe vom Licht. Das ist wieder so der Anfang vom Video. Anscheinend mein gerichtet. Gell, du warst bei der Sau, such Monte. So kann ich nicht arbeiten. Du wieder. Jetzt ist der dritte Stich da, oder was? Du, die Schnauze. Jetzt ist halt Also, wir können jetzt. Alleine lassen. Nein, ist doch wurscht jetzt. Ist doch scheißegal. Die Schnauze jetzt. Du bist jetzt. Ich hinterfrag das dann im Video, gell? Du wirst blockiert. Kannst dein eigenes Geschmier nicht lesen. Das geht, nein, du garantiert vorne neu drum. Ich war schon mal im Video mit drin. Hockelhütte! Boah, also dein Arm. Ja, so Bart, das kann auch. Fix. Fix. Ist mir so. Fix. Fix. Mach so. Leck. Fix oder lass bleiben. Dreh das um, ich will mir jetzt noch was sagen. Habe die Ehre. Servus. Servus, Erdnuss. Und die Pfirsich. Witten du überhaupt? Witten du? Witten du? Interessiert mich überhaupt nicht. Interessiert mich überhaupt nicht. Okay, gehen wir vor dir, ja, gell? Gehen wir vor dir. Okay. Gehen wir. Packen wir's. Du zuerst. Warum ich zuerst? Du musst. Und sie läuft. Sie läuft. Das interessiert mich überhaupt nicht. Interessiert dich nicht? 132 Gigabyte Speicher. Voll. Weißt du warum? Das ist, weißt du warum? Weil du es kannst, ganz einfach. Weil du es hast und weil du es kannst. Die Wand zum Beispiel. Ich hab's vergessen. Scheiße, ich kann mir das nicht. Oder? Jasmin, halt die Schnauze und tu das Handy weg. Warte, ich hab's gerade einen Track mit Hamster am Tisch.